Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 seltsame Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den internen Komponenten hinweisen. Oft passiert dies, wenn Schmutz oder Fremdkörper in den Staubsauger gelangen. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu schwerwiegenderen Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen könnten. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, einen neuen Motor und eventuell etwas Isolierband. Um mit der Reparatur zu beginnen, schalte den Dyson V10 aus und ziehe den Stecker. Öffne dann das Gehäuse vorsichtig, indem du die Schrauben an den Seiten mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Nachdem das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Motor leicht lokalisieren. Überprüfe visuell, ob der Motor beschädigt oder blockiert ist. Um den Motor zu entfernen, löse die Kabelverbindungen mit der Zange und entferne die Schrauben, die ihn an Ort und Stelle halten. Sei vorsichtig, dass du keine benachbarten Komponenten beschädigst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Motor ein, befestige ihn mit den Schrauben und schließe die Kabel wieder an. Achte darauf, dass alles fest sitzt, aber überdrehe die Schrauben nicht. Wenn alles wieder zusammengebaut ist, schließe das Gehäuse und achte darauf, dass es richtig sitzt. Überprüfe, ob der Dyson V10 jetzt normal funktioniert, indem du ihn einschaltest und auf Geräusche achtest. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte deinen Dyson regelmäßig sauber und überprüfe die Filter und Schläuche auf Verstopfungen. Achte darauf, keine Fremdkörper in den Staubsauger zu lassen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.